Einen wunderschönen guten Abend und herzlich willkommen an alle, die gerade beim Abendbrot sitzen, ihre Kinder ins Bett bringen, ein Glas Wein auf der Couch zu sich nehmen, das hört sich an wie ein Medikament. Naja, ihr wisst schon, was ich meine. Zum Unboxing des dritten Türchens vom Westian Fishing Adventskalender. Da oben sieht man total schön meine Lampe. Soll ich die mal ausmachen? Ah, ist ja auch egal, oder? Türchen Nummer 3. Ja, in den Kommentaren habe ich schon so gesehen, Mensch, die könnten jetzt ruhig mal ein Hardbait reinpacken. Nach 2 Tagen Softbaits sind die Leute jetzt hier von den anderen Kalendern ein bisschen was anderes gewöhnt. Also ich hoffe, dass. Da bin ich wieder. Dass Westin jetzt hier mal ein Hardbait drin macht. Aber ich glaube, ich höre es schon. Warte, ich halte mal fest. Ja, da ist ein Hardbait drin. Weiß er schon. Hat er schon gehört. Und los. Oh, guck mal da. Wer abrutscht auch nochmal. So, ta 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 ta. Westin Swim. Ich werde verrückt. Ein kleiner Westin Swim, die perfekte Barschgröße, 6,5 cm, 9 Gramm schwer, in einer coolen Farbe, die auch, glaube ich, wieder mal hinten drauf steht. Bait Bash Ice Perch. Suspending. Tolle Farbe. Also, muss man den auspacken? Ich glaube, den habe ich schon eine Oktillion Mal in der Hand gehabt. Ich glaube, das ist den selber eingepackt. UV-aktiv ist er. Der ist echt hübsch, ne? Also, der ist wirklich schön. Ist, glaube ich, keine Sonderfarbe. Westin typisch steht hier unten wieder auch was drauf. Weil der natürlich als Crankbait keine Tauchschaubefüll hat, wird es natürlich hier unten aufgeschrieben. 0,2 bis 1 Meter Lauftiefe. Schönes Ding. Boah, fällt mir sehr gut. Westin typisch auch hier wieder der Aufkleber mit bei. Schön. I like. Und vegan ist er auch noch. Ach, das ist nicht toll. Ich mag das. Ja, schön. Na, siehst du. Alles richtig gemacht, würde ich mal sagen. Ein bisschen aus der Kamera legen, damit es noch blöder aussieht. Und dann sehen wir uns schon morgen. Macht's gut, bis dann. Einen schönen Abend noch. Euer Lemmy.